Mit Wizard Makers HD-Patch sieht die Dota 4 so gut aus wie nie zuvor. Aber diese Entwicklung hat auch eine weitere Anpassungsmöglichkeit eröffnet, denn wir können nun die Spielerfarben beliebig anpassen. Dies könnt ihr mit einem Texteditor eurer Wahl tun, indem ihr die HD-Settings.json bearbeitet. Dort findet ihr unter anderem die Parameter Team Red bis Team White, gefolgt von einem Hexcode, der die Farbe angibt. Diesen Code könnt ihr beliebig anpassen, mit 16.777.216 möglichen Farbcodes. Die Datei selbst findet ihr im Siedler 4 History Edition Verzeichnis in den Unterordnern Plugins, HD Patch, Settings. Einen Haken hat die Sache aber. Aktuell betrifft diese Einstellung nur Siedler und Schiffe, aber nicht Grenzsteine, Gebäudefahnen oder Farbicons in der Benutzeroberfläche. Damit wir also nicht auf einmal gelbe Siedler hinter roten Grenzsteinen haben, ist es sinnvoll, zumindest innerhalb der gleichen Farbe zu bleiben. Ich habe für jede Standardfarbe einige schöne Töne rausgesucht und für euch überprüft, ob diese in-game auch gut aussehen. So subjektiv das auch ist. Die Unterschiede zwischen den einzelnen Tönen sind in manchen Fällen sehr subtil, aber ich blende euch die jeweiligen Hexcodes bei der Gelegenheit gleich mit ein. In diesem Sinne, willkommen zu Farblehre mit Spinny D. Fangen wir mit Rot an, eine Farbe, die viele nicht mehr sehen können, weil sie den Kampagnen der Standard ist. Hier hat Ausgeben ein sehr schönes Weinrot entdeckt. Aber es gibt auch Lachsrot, Scharlachrot, Rubinrot, Karminrot, Purpurrot, Chili, Ferrari, Burgunder, Chamotte, Koralle und Rost. Blau ist die zweithäufigste Farbe, hier einen schönen Ton auszusuchen kann also auch einen großen Unterschied machen. Zum Glück gibt es viele schöne Blautöne wie Kobalt, Azur, UN-Blau, Kornblumenblau, Kadettenblau, Königsblau, Corporate Blue, Navy Blue und Mitternachtsblau. Auch Grün bietet uns 6 schöne neue Farbtöne. Dunkelgrün, dunkles Seegrün, keine Ahnung, was hier dunkel ist, Olivgrün, Olive Drab, Waldgrün und Zitronengrün. Für Gelb haben wir maximales Gelb, by the way der gleiche Farbton wie in meinen Schriftzügen, Gold, Goldrute, dunkle Goldrute, blasse Goldrute und Khaki. Lila ist auch eine Farbe mit vielen schönen Varianten, darunter Indigo, dunkles Magenta, Orchidee, Pflaume, Fuchsie und Hibiskus. Für Orange konnte ich leider nur 3 Farbtöne finden, die nicht zu stark in Gelb oder Rot abwichen. Dunkles Orange, Orange und Orangerot. Cyan ist wieder etwas ergiebiger, auch wenn hier die Trennungen zu Grün und Blau schwer zu ziehen waren. Hier haben wir helles Stahlblau, Serenity, Himmelblau, tiefes Himmelblau, Cerulean, Aquamarinblau und Türkis. Für Weiß lasse ich generell Graustufen zu, da diese wenigstens einen Kontrast mit den Grenzsteinen haben, ohne Verwirrung mit anderen Farben zu erzeugen. Somit haben wir Alice Blue, Schwarz, Grau, Schiefergrau, helles Schiefergrau, Silber und Elfenbein. Ich hoffe, für eure Lieblingsfarben war was dabei. Oder vielleicht auch für eine Farbe, die ihr vorher nicht mochtet. Da diese Änderungen clientseitig sind, könnt ihr euch austoben, ohne im Multiplayer Probleme zu bekommen. Außer natürlich, ihr wählt die Farben so, dass ihr Freund und Feind nicht mehr unterscheiden könnt. Aber vielleicht war euer Lieblingsfarbton auch gar nicht dabei. In dem Fall könnt ihr natürlich gerne den Farbcode posten, damit andere sie ausprobieren können. In diesem Sinne, viel Spaß beim Ausprobieren.